Wenn ich dem BWP-Personal sage, ich bin die ranghöchste Polizeibeamtin, die beste Polizeibeamtin in Deutschland, Platz 1, und ich ermittle, das heißt, dass dort was passiert ist. Sie sind ja wohl bescheuert, die beste Polizeibeamtin in Deutschland aus dem Kölner Hauptbahnhof heute Morgen, Uhrzeit 1:30 Uhr zu schreiben. Sie Arschlöcher! Sie kommen in Haft, Sie Mörder! Scheiß Heroinzüge! 10 Heroinzüge habe ich an einem Tag gepackt. Scheiß! Ich habe doch gesagt, DB Kölsch. So nicht. Ich kaufe nicht. 10 Heroinzüge. Aachen Hauptbahnhof, Köln Hauptbahnhof, Düsseldorf Hauptbahnhof, Mönchengladbach Hauptbahnhof, Bergisch Gladbach Hauptbahnhof, Lüdenscheid Bahnhof, Iserlohn Bahnhof, Wuppertal Bahnhof, Wuppertal Bahnhof, Solingen Bahnhof,